Grüß euch miteinander, wir spielen eine Runde Skribbl.io. Mit dabei ist der Edu, das ist der Adi Totoro, der Prinz Norin, das ist der Can, der Elia, das ist der Elia, freut mich, und der Maelo, den wollt ihr absolut nicht kennen. Sie sind hier schon im Discord, ich habe sie kurz gemutet, aber es tönt so. Ich tue auch kurz muten. Schnauze da. Genau. Ah. Also die sind da rum. Ja, Jungs, sagen mal Hallo. Hallo? Ey Leute, was geht? Ja, super, merci vielmals. Eben, wir spielen eine Runde Skribbl, der Adi ist glaub ich auch noch. Was macht der Adi? Keine Ahnung, keine Ahnung. Alles klar, schmeckt. Jo. Können wir loslegen? Sind ihr ready? Ja. Ja. Okay, ich habe noch kurz. Let's go. Oh mein Gott. Go! Ribbon Okay, with the Runde boys. 1. Ready, Baby. Yes, leg los. Can zeichnet. Skribbl mit den Zeichnet. Boys. Was ist das für eine Farbe? Braun? Ja, das ist braun, ja. Das ist braun. Scheiße. Schnitz! Ja, das könnte ja wirklich sein. Was hat eine braune Farbe? Ah! Oh mein Oh, Gott! du hast den gleichen Gedanken gehabt. Oha. Boah, das war ein Fivehead gewesen. Jawohl! Was ist das? Boom! Mit weißer Soße. Ja. Hä? Wie sagt man dem? Ey, seid ihr blöd, oder? Döner? Ja, Aha. doch Döner. Was? Hä? Ja. Ja. Nein, es ist klar, es ist klar. Was ist klar. gibt's noch? Bro, Lamachun. der Überbegriff für alles fast ein bisschen. Hä? Oder das ist doch so ein Überbegriff. Ja, das ist der Überbegriff, ja, würde ich nur sagen, ja. Hä? Ein guter Ey, komm, gehen wir zum. Ah. Oh, ja, so ist nice. Ich bin zu Vegetarier für das. Komm. Ja, das kann man nicht wissen. Könnte auch ein Falafel-Kebab sein. Ja. Also, was zeichnet der Lia jetzt? Oh. Ice Cube. Oh. Nein, wenn es Eiswürfel gesehen wäre. Das ist Fivehead. Das ist. Die Zeichnung wird. Aha, das ist irgendein Game. Nein. Ja. Hä? Die müssen gut überlegen. Die müssen Ja, gut ich weiß, überlegen. das ist irgendeine Verbindung oder so. Und jetzt achtet auf die Farbe hier. Oha! Oha, Adi, er Was? versteht mich. Was? Hä? Das gibt's, das Wort? Scheinbar, ja. Scribbly.io ist ja auf dem Next Level. Jo, mashallah. Einfach der Einfache. Was, der Milo hat 330 Punkte. Sag mal, WTF, was ist das? Die brauchen das sieht einfach das. aus wie das Twitch-Logo. Die brauchen Aha. das. Aha. Ja. I see, I see. Ey, kommt jetzt. Sind die dumm? Sind die dumm? Ja, Kommt Bro, ich jetzt. hab keine Ahnung. Chat, Yo! Chat, wir haben Also, es den, ist wir haben doch den. wunderschön gezeichnet gewesen, ganz Bei ehrlich. mir ist das blau. Hä? Ja, okay. Jeder so in eine blaue Richtung. Oh, sind die mal ein bisschen kreativ, Alter, im Kopf? Ja, extra Pastellfarbe genommen. Null. So eine Pastellfarbe. Findest du die schön? So eine Pastellfarbe. Die 27 Leute, die jetzt zuschauen. Freeze, Flaschengeist. Warte, ja, aber jetzt kommt eben noch der Trick. Mann. Oh mein Gott, wie seid mit dem? Wie seid mit dem? Ich sage nur mehr, ist das ein Adjektiv. Was? Es ist. Es. Wie Ey, ist aufs Deutsch weiss ich es nicht. Oh mein Gott! Was Oh ist mein das? Gott! First fucking try! Also, Ah, die sorry. Richtung von dem. Chat! Nee, hä? Was? Ja. Mein Chat weiss es auch, weil mein Chat ist einfach das Beste. Ich check's absolut nicht. Ja, Can. Okay. Also, ja, bei mir ist jetzt absolut der Wurm drin. Can Vorher hat ist auch es nicht in den so Chat gut geschaut, gewesen. Alter. Hast du einen Chat geschaut, Can? Nein, ich ha keinen Chat offen, mein Internet will nicht mitmachen. Keine Ahnung. Es langt gerade noch kaum, dass es einfach Keine Ahnung. verzögert siehst, wie ein Zeichen. Was ist das? Du musst es einfach anschauen und dann schaust du an und dann merkst du, ah, das Er ist hat's noch undicht. geschafft. Okay, Es das wird ist aber jetzt nicht mehr. Wegen dem Un. Hey, Mann. Was ist jetzt das wieder? Es ist ein bisschen schwierig zum Zeichnen. Aha. So, komm. Das ist gut gezeichnet. Der sagt das, die machen das. Sind die lost, Alter? Ich weiß nicht, wie der schreibt. Ja, ich weiß auch nicht, was soll das? Bro, sind die komplett Wie schreibe ich das? Lost im Universe? Was macht der links? Ja, Was macht der reden. Links? Und was machen die rechts? Ja, lachen, aber es ist nicht lachen. Was ist denn das links für ein Mensch? Wie sagt mir der Mensch? Eine. Oh mein Gott. Okay. Ja, Okay, ja, okay. Das ist Mein guter Man. Guess gewesen. Das ist ein guter Guess gewesen. Nein. Das ist jetzt nicht so schwer. Chat ist jetzt nicht so schwer, oder? Oder bin ich lost? Aha! Komik. Aber da musst du schon zuerst mal Ich hab drauf den kommen. Begriff nicht gehabt. Ja, wie willst du einen Komiker zeichnen? Er macht bla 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 und sie machen ha ha ha. Oh, ja, oh, okay, ich sehe das. Mit dem verdienst du schon dein Geld. So. Oder wie der Trump würde sagen: "It is what it is." Hat jemand gesehen gerade das Video von Jimmy Fallon? Nein. Nein. Das ist wirklich zu legendär. Ja, das ist ein Strand, eindeutig. Alter, Nee, komm, schon mach wieder jetzt, mach egal. jetzt nicht das. Oh. Der ist Ah. richtig hässlich. Was ist das? Oh, nein, warte, es geht erst um das da. Ich check null, was das andere ist. Ich sehe nichts. Ich sehe es einfach nicht so. Was Ist das ein Mensch? Ich probiere weiter hinten zu hocken, so, aber ich sehe es Warte. noch nicht. Warte, warte, es kommt, es kommt, es kommt, es kommt, es kommt. Ihr müsst da schnell so ein bisschen das 3D drin anschauen. Ah, warte, ah! Ei! Wie seid Aber mit dem? es geht um das da. Das ist so ein. Um was? Aha, ich weiß, was du meinst, ich weiß, was du meinst. Ah! Nee, jo. Schöpfkellen! Ja, aber da innen ist so ein bisschen so. Yes! Was? Boom, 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 boom! Woo! Let's go! Und wie der Baby würde sagen: "Let's go!" Nice. Der Niki ist ja voll am Mitroten im Chat. So Ja. ey. Leute. Ja, also das ist sicher nur vom Chat. Nein, kannst du in meinem Chat schauen, es steht nie im Chat. Es steht wirklich nicht im Chat. Ja, okay. Also weißt du, no front an meinen Chat, aber ich weiß nicht, ob der genug gescheit ist. Nein, Spaß. Chat, Kuss geht raus. Kuss, Kuss, Kuss. Nee, das wär's doch gewesen. Gell? Ich meine, es ist genau das Gleiche geschrieben im Fall. Oh, Hä? Kommt's noch oder ist es schon dort? Das ist es eigentlich, was ich einzeichne. Ich mache nur noch Details. Ja, also wer das nicht herausfindet, zweimal, Chat, zweimal habe ich müssen tippen. I'm telling you what it is. It is what it is. Ey, also come on. Hey, du hast eigentlich so etwa genau meins gezeichnet. Ja, dies ist auch ähnlich. Du hättest eigentlich noch zwei Bildschirme. Und keine Pflanze. Ah! Aha! Ja, also, come on, das kann man jetzt ja wohl Sogar herausfinden. mein Chat weiss es schon. Aha, Chat, das ist Chat, schlecht Chat. gezeichnet, muss ich sagen, Lia. Gell? Kunst-WM hat sich gelohnt, let's go. Ja, das erste Mal bis Also jetzt. mein Highlight vom Tag ist immer noch der Komiker. No cap. Ja. Okay, jetzt wird's spannend. Ah, der Adi hat echt Ja. schon Ich 1000 bin Punkte. wirklich einfach nur lost gerade. Ey, ich fühle mich so. Was ist das für eine Farbe? Gelb. Grün. Gell. Ja. Für mich ist es orange, aber easy. Ja, so ein bisschen gelblich. Das ist sicher nicht orange, also. Mo, das ist orange. Trump. Was ist das wieder? Was ist? Ey, was? Hä? Weißt Ah, du, was zeichnen? Wie seid ihr mit dem schon wieder? Also, ich tue sie lang, nee, ich tue langsam, aber sicher, ich mache den Making Process. Okay, ja. Was Ja, haben wir? Man muss immer Das schauen. wäre die. Ich sag nicht. Ist das Ja. Grapefruit oder Fruchtfleisch? Oder. Bro, das ist doch safe. Jo. Elia kann mega schön zeichnen. Z. Ja, wahrscheinlich. Das ist definitiv am. Was geil, was geil? Wo geil? Das Warte, Geile ist zufällig. Ich will doch nie auf eine Pizza. Eine Pizza ist doch nicht geil. Oder bin ich farbenblind? Wie ist der Pizza? Ja, aber es ist Also, schon so Gelb. braun, gelb-braun. Steak. Ich wollte nicht eine schwarze Wenn sie Pizza. würdest zeichnen. Ich zeichne etwas, was vorhin schon gezeichnet worden ist, einfach als Ansatz, dass du wisst, um was es geht. Frau Maelo wahrscheinlich. Frau. Davon distanziere ich mich. Ja, ich mich auch. Ja, du bist schon. Hey! Ah! Hey! Oh mein Gott! Hä? Das ist ja von einem sexy Boy. Ist das- Ist das der Mark Galaxy? Perfekt, danke für die Antwort. Ja, es. Was hat der da in der Hand? Ziggy. Nein, was ist das? Rauch, Vapor. Ja, das ist schon in die richtige Richtung. Es ist ein Verb, das gesucht ist. Was Aha. passiert da? Ja, es ist kein. Nein, es ist verdammt scheiße Zeichnung. Oh mein Gott! Ah, ich kann's gerade schreiben. Oh, aber gut gezeichnet ist das also nicht, Real Talk. Was? Das ist nicht gut Ja, gezeichnet. Jo, wie willst du Verdampfen zeichnen? Ja, Willst du eine keine Dampflocke zeichnen? Gar nicht wählen. Ja, ich nehme immer ein bisschen die schwierigen Wörter. Ja. Das ist ja langweilig. Ist jetzt das Ja, grün oder aber gelb? Das ist grün. Das ist braun. Grün. Zeichnen, dass es braun ist. Also ich sehe hier rot, was ist mit euch? Ey, hebt euch eure Fresse, Mann. Was ist Wenn das? Wenn meins nicht stimmt, was ich getippt habe, das ist doch genau das. Aus dem siehst du schon Sternwald raus. Ja, Scheiße. das sind doch so Alter, was abgerundet. mal ich da? Was machst du? Du bist Gar gar nicht, sag Ah, ich das euch. ist der Stern. Das ist doch safe ein Sternwarte. Ah, ich seh's, das habe ich geschrieben gehabt. Aber wie sagt mit dem? Oh mein Gott, das wird Ja, ein als ob das zweite Wort ein P ist. Ich meine, zwei Buchstaben. Was ist Ja. Um was geht's? Geht's eher um das, was da drauf steht, oder um Ist der Akt? Verb oder was ist Das Gesamte. Das Gesamte. Und das hat insbesondere das Jahr nie stattgefunden. Ah! Ja. Nein, Okay, nein, live, gut, live, etwas guter live. Hint gewesen. Ja, aber was ist das? Gönn! Gönn! Ah. Das Festival! Oh mein Gott, ich denke an alles! Ja. Oh! Ja, mein ganzer Chat schreibt Festival Also das drin. Niveau von dieser Runde Ich darf halt nicht auf den Chat schauen. Das noch ist nicht halt so. gekommen. Oh nein, das wird nichts. Ich sehe schon, das wird nichts. Was Oh ist das mein für Farbe? Ist das grün oder gelb? Ja gut, merci für die Antwort, Digga. Grün. Oh, Ey, als ob. Easy. Ja, das weiß ich sogar, wenn ich farbenblind bin. Ja, nee, nicht. Ja, das Karma hittet. Es tönt eben so. Ja, du kannst schon noch mehr Hints geben. Ja, der Meier ist echt zu dumm. Ja, wie kann man so blöd sein? Es gibt einen Streamer, der ein bisschen ähnlich heisst. Aber, also es ist aber schon auch sehr schwach gezeichnet. Ey, au, ich hab Das ist mir einfach ein Huren Huhn. Ich hab mir Huren Mühe Es sieht gegeben. mehr aus wie ein Bingo als wie Ja, ein wie wird's Papagei. los? Seid ihr auf Papagei gekommen? Ja, schau mal, weil es kein Vogel Wieso ist hat mit er der gesehen? Farbe. Aber ist es grün gewesen? Ja. Ja, niemand gibt Antwort, ich zum Kotzen. Das ist ja klar, komm. Gibt es Papagei und Mamagei eigentlich? Ist das ein Ding oder ist das nur so ein Witz? Sagt man wirklich Mamagei? Nein, ich glaube, man sagt echt Sagen wir das Papagei. Loch. Nein, jetzt kommt wieder das Gesicht. Oh mein Gott. Nein, ey, Maelo, bitte. Hey, Ey, niemand Nein, sagt mit seinem verdammten Scheiss Gesicht. Nein, weißt du, es geht gar nicht um das. Nein. Es geht immer null um das. Also, meine Damen und Herren. Ich kann nichts anderes als das Gesicht zeichnen. Lunte. Hä? Hä? Ja. Hä? Das, wo ihr alle sind. Was? Wow, Elia, du bist so lost. Elia, du Was? bist Flöten so ist klar. Aber verdammt gut gezeichnet. Ja, ist wirklich gut Props. gezeichnet. Sehr schön. Props gehen raus an Maelo, der Gott. Hä? Krass, dass noch 30 Leute zuschauen. Niki, Was? bist immer noch dabei. Kuss geht raus, Niki, Digga. Elia, wie kann man so blöd sein? Ich hab's Ah, noch gut, jetzt. ich hab's noch gut gehabt. Oh mein Gott. Ja. Kuss Ey, an Niki. Ich habe mich zu fest die auf den anderen. Akt verstieft. Aber das Gesicht, ich finde es gut. Ja. Das ist das Einzige, was ich kann zeichnen kann. Ich muss doch ein bisschen zeigen. So, sind wir ready? Ich muss auch mal ein bisschen zeigen, oder? Ein bisschen zeigen, was ich habe. Was ist jetzt das wieder? Ist es ein Top-S? Nein. Nein, ich hab grad- Ja, doch. Aber Oh. mit dem Deutschen. Ja, das muss man als Tipp geben, sonst findet ihr das nie raus. Ja, eben, ja. Was mit dem Deutschen? Deutsches Hä? Doppel-S. Das Top-S. Du musst noch kopieren in Google. Ja, wie mache ich das? Ich hab keine Ahnung, wie ich das mache. Ich poste es hier drin. Bist du kopieren? Aber man sieht es nicht. Reis. Ja, Alter, kopiert auf den Text von Mailo. Der Can hat's. Ja, der Can hat es nicht da. Ich werde doch keine Ahnung, wie ich das hier auf der Tastatur mache. Hey, ich Ja, komm merci, aber nicht merci. Der Mailo hat Am Nein, nein. Ende sind zwei S, zwei normale S am Ende. Und Das macht ja keinen Sinn. Hä? Das Nein, macht Das habe ich aber das, nur geschrieben. Nein, da ist noch ein S Ah, drin. oh mein Gott, ich habe noch ein S davor gehabt. Ich bin ja so blöd. Nein! S. Oh Mann. Jetzt habe ich kein. Oh mein Es ist kein S. Schaff ich echt, kann ich echt Jetzt noch hab den ich Can das S. schaffen? S, B, B. Ja. Anschritzen. Im Fall. Ja, wahrscheinlich anschritzen. Fast richtig. Das ist nicht so schwierig. Also wenn das kein Blumentopf ist. Ja, dann zeichnet er wieder irgendeinen Scheissdreck. Ja. Damit schattiere ich. Ja, er macht noch die Outline. Ja. Es geht wahrscheinlich gar nicht um das. Ist es ein Pfeil? Oh mein Gott. Hä? Wieso Ist das eine blau? Heugabel? Ah! Ah! Oh. Was ist das? Putzlumpen. Putzlumpen. Wie seid mit dem? Aber es geht jetzt um das da. Was, Oh, meine was Cam. ist. Okay, das ist jetzt vielleicht. Seid mit dem auf das Hoch. von der Ich Farbe. tue feucht Das ist von der aufnehmen. Farbe eher Ja. so. Was, um einen Stock Was geht's, ist oder das was? Typisch? Ja, es geht um den Stock. Oder wie bei einem Äpfel, um den Stiel. Das ist jetzt zwar ein bisschen hässlich. Oh. Ja! Was? Ja! Ja. Das hat ausgesehen wie ein Putzlappen, wo man den Boden aufnimmt. Da kommst du nicht auf Was, den es geht Besen. um einen Stil? Ja. Das Eis habe am ich auch gecheckt. Stiel. Ja. Elia schreibt's noch falsch, Digga. Ich mache alles mit Stil. Ja, mit Besenstiel. Ey, Maelo, du bist ein Lappen, schreibt der 1 Mit und 1 Stil oder lass Marcel. es sein, wie der Typ Jo. Grüße Das gehen raus in die jetzt. Chat. Sehr gut. Chat ist besser. Wissen wie. Das lenkt eigentlich schon, oder? Komm. Nein! Ja, Maelo! Komm. Ah, wie kann man so Das lenkt schon, oder? Ja. Du hast halt nicht so viel M wie Kaffee Latte trinken, Digga. Ich habe Das heute ist- kein einziges Ja, getrunken. musst du nicht, ja, musst Was, du ich bin nicht viel viert. lernen. Oh, Ich habe schon lange nicht mehr gezeichnet, Digga. Also. Let's go. Au! Wette. Stell dir mal vor, du tust das Wort Nein, guessen, ohne ey, dass ich bring dir etwas- schon wieder Nein. den Mann, Bro. Hör auf mit dem Scheiß, keiner hat Bock drauf, Digga. Das ist ein Zwerg. Und jetzt muss man warten auf so ein Detail. Und nicht so Jetzt kommt noch eine Frau. Ah, das ist ein Tisch. Was ist das? Ist Ist auch nicht. Box auf dem Tisch. Nee, das ist nicht gut. Was ist das? Hä? Ist das da hier, warte, das anders, das da hier ist. What? Was ist das? Aha. Warte jetzt, warte jetzt, warte jetzt. Ich komme nicht raus. Was? Da sind wir dabei. Was Das ist das? Prima. Also, es ist ein Verb. Gloria. Verb, als Verb. Das kennen halt nur die Leute, die was machen. Ah, Ja, also es ist. wirklich Ja, absolut gut. Scheiße gewesen. Ich habe nur Scheißbegriffe gehabt, wo ich einfach das Gesicht nochmal machen wollte. Ja, sorry. Ja, eigentlich Hey, nicht komm, ich komisch. will nicht viert sein, komm. Das kann es jetzt nicht sein. Was, ich bin dritt? Scheiße. Was ist jetzt das schon wieder? Hey! Ja. Nice. Du hast Aber das habe ich so spannend hässlich gezeichnet. gemacht, wirklich. Ich habe es spannend Das ist ja zeichnen. Das ist wirklich neues Niveau. Weißt du, es ist eben für einen Stream, dass der Chat sieht, wie Oh spannend mein das Ganze ist. Shit, okay. Okay. Oh mein Gott. Wir hören uns da. Chat, wir hören uns da. Chat ist tot, ja, Chat ist wirklich tot. Hey, im es schauen Moment. immer noch 35 Leute zu. Chat, sagt mal, Eyo! Oh, Chat kann gar nicht sagen, fuck. Weißt du, so bei dem Konzert, wo der Sänger etwas vorsagt? Ist noch jemand rum? Ja, ist noch jemand rum im Chat? Keine Ahnung. Chat, schreibt mal, hey yo! Oha, jetzt kommt's Was oh. ist das? Ist jetzt das Ah. wieder? Ist das der Pepe? Oh shit, die Hinterbeine sind gar nicht so, wie das Tier wird aussehen. Ah, oh, boah. Wie heißt das Ding? Mann. Wie hieß das? Wie hieß die Dinge? Oh mein Gott. Es geht um die Art. Es geht um die Art. Was sind das? Ja, oh, wie Okay, Alter, ich bin so nah am Maelo, wirklich. Der Eminem. Du holst mich nicht ein. Der Wow, Eminem ist wow. auch ein Reptil. Ein Reptil. Und so gut sein wie der Eminem im Rappen ist dann ein Reptil. Hä? Ja, also wer das nicht herausfindet, ist wirklich komplett Jawohl! lost im Leben. Jawohl, warum Elia? Oh, der Ich bin zum Zeichnen, du Elia ist am Spaß. Zeichnen. Ah, scheiße. Oh Das Mann. eigentlich. Ja, ohne Besser kann ich es nicht zeichnen, Du hast Can. einfach jedes Mal verschrieben, Can. Ah, Super, nein, ich will doch bravo, noch den nein. Maelo Der holen. König. Komm. Ja, jetzt können Chat, sagt mal. Was sagt man zu der FCB-Niederlage? Ja, es gibt nichts mehr zu sagen zum FCB. Also, FCB ist für mich Jetzt hast du gedacht, Geschichte, wieder das sag ich Gesicht, einmal. wirklich. Hä? Musst schauen, jetzt kommt dann das Gesicht noch. Kommt wieder das Gesicht. Was könnte das sein? Was ist gel und blau? Ah nein, jetzt kommt wieder so ein scheiß Gesicht. Ah, ich weiß, was das ist. Das ist irgendetwas. Nein. Was ist das? Nein, ich muss so lachen. Safe irgendeine Figur aus einem Film, den ich nicht kenne. Aber ich kenne es auch irgendwie. Oh, ja. Ja. Tor haben sie im Fall ausgemacht, es sind Tor gewesen. Mm, sie hat Aber Haare gesehen, what ja. the fuck ist das Blaue, Digga? Ja, das Blaue weiß ich auch nicht, was das ist. Bettdecke. Alter, was er jetzt gezeigt Schreibt man Homer? Homer? Homer. Boah, die Frisur links ist ganz. Was ist das Blaue unten? Boah, ja, noch die ich bin noch dritt, Milo. Ja, gewinnt der Hege blaues Zeug an. Ja, scheiße. Nein, der hat immer ein weißes T-Shirt an. Ja, okay. Ich will jetzt das auch mal machen. Nein. Oh Mann. Ah, ja, okay. Das ist ja wirklich. Das sieht einfach gut aus. Was ist das? Das ist ein Spiegelei. Oh! Ja! Ja! Nee, ich bin. Alter, ich bin- was ist das für ein Spiegel, ey, wirklich? Was ist das? Entweder ist es ein Spiegelei oder so ein Ding mit Mole, wo der Mole die Farbe drauf macht. Kennt ihr das? Das, was man so in die Hand nimmt mit dem Daumen. Ja, die Dinge. Aber Was Ach. macht er mit dem Maul? Nein, komm, gönn. Nein! Oh! Jetzt habe ich tatsächlich, glaube ich, noch überholt. Oh, es ist fertig! Yes, ich bin noch vor dem Oh mein Maelo. Gott! Nein! Und wie sie gleich? Scheiße, zum letzten. Aber GG Sehr, für die sehr Runde. schöne Runde gewesen. Sehr, sehr Das ist schöne wirklich, Runde. ey, ich habe es vom Niveau her eigentlich auch eine Spannend gute bis Runde zum Schluss. gefunden. Voll, voll. Von mir auch, merci fünfmal, seid ihr dabei gewesen bei dieser Runde Scribble. Hat mich sehr, sehr gefreut. Wir sehen uns in der nächsten Scribble-Runde oder in der nächsten Reaction. Merci vielmals. Ciao.